Es ebbis Elli. Ja, der Großpapa hat schon immer gesagt, Erbsli, Bohnen und Linse bringen den Arsch zum Grinsen. Wie vermarkten wir jetzt unsere Idee? Ja, da fragt ihr euch sicher, ja, ganz verrückt. Wir haben Beatli Segli, also Bea haben wir können engagieren und jetzt tut sie mit unserem eigens komponifizierten Lied für uns Werbung machen. Man wut's der brennt, oh je mini, das Metall tut mir im Viertel weh. Mein Wurz der brennt, doch ich bin froh, hab nen Geld vom Wetter rübergeholt. Mein Wurz der brennt, ich fühl mich gut, weil der vom Wetter diesen Nutzen tut. Mein Wurz der brennt, ich hab ihn lieb, denn mit ihm hab ich jetzt erkannt wie. Danke, Trixli, danke, so hure lieb gsi von dir, danke. Leck, die Rundungen, gell, Franz? Ich weiss, jetzt denken Sie alle, Potz Heiterkeim und Toni Furz, wie kann ich jetzt von einer arschgeilen Business-Idee profitieren? Ja, investieren können leider nicht mehr. Die Alpsteiger, die haben alle die Aktien gepostet. Aber gut News, ihr könnt zwischen partizipieren, nämlich als Lieferanten. Weil gerade für unser Mondprojekt brauchen wir ganz viel Rektalgas. So könnt ihr daheim oder unterwegs mit unserer Fahrt Collection Bauer Powerbar Furzenergie sammeln und dann bei uns abgeben. Im Ankauf zahlen wir 5 Stutz pro Kubik. Oder man kann es eben auch spenden in unsere Rektalkollekte. Wir organisieren auch Treffen, wo wir zusammen im lockeren Rahmen Methanenergie produzieren. Das sind dann so kollektive Flatus-Events nach dem Feierabend, sogenannte Afterwork-Partys. Ja, ich lache jetzt, aber da kann wirklich jeder beitragen. He? Wie hat schon der Neil Armstrong gesagt, ein kleines Fürzli für dich, ein grosser Schutz für die Menschheit. Ja, jeder lässt ein bisschen Luft ab und zu. Der Grosspapa Seppi selig. Ja, der Grosspapa hat immer gesagt, am Viertel ist finster, aber nicht windstill. Hä? Was meinst du? Was meinst du? Was? Ah, du hast Interesse als Grosslieferant? Ja, das ist doch gut. Ja. Nein, wir zahlen auf Kubik, nicht auf mich, nein. Der Grosspapa Seppi selig. Ja, Grosspapa hat schon immer gesagt, wie schwer das ein Furz sein. 0 Gramm, sonst ist Scheisse. Ups, ups, das ist schon so Sport. Ihr Fasnächtler, ihr seid Keibensweg, drum noch ein Tipp mit auf den Weg. Das nächste Mal, wenn du musst tönen, musst du dann überhaupt nicht stöhnen. Mit dem Gähwiler Konverter hättest du in deinem Füdischacht nämlich gerade ein Stückchen Umsatz gemacht. Tschüss zusammen, es ist Fasnacht. Und da, was macht man was? Macht's wie mir, geht einfach.